Komm herab, du Mutter der Menschheit, komm herab auf muttertäglichen Flügeln aus der heilen Himmelswelt auf die ausgebrannte Erde der gedichtaufsagenden Fantasie. O Mutter des Nirvana, drücke mich an den Busen des Universums. Mamma mia, wird schon ganz anders, wenn ich nur dran denke. Stellen wir uns nicht alle die gleichen muttertäglichen Fragen? Freuen sich Werkzeuge, Nägel und Schrauben auch auf den Muttertag? Warum gibt es einen Muttertag, aber keine Mutternacht? Fragen über Fragen, aber jetzt kommt ein Muttertagsphilosoph allererster Güte. Er hat ein Muttertagsgedicht mit im Gepäck und es ist der Hinhackl. Bitte schön. Nein, ich trau mich nicht. Ach, Hinhackl, hab Mut, der Tag geht auch vorbei. Komm nur, komm, komm. Oh, immer diese Wetten. Warum muss meine Schwiegermutter auch wissen, dass der Lugner nicht Präsident wird? Oh, wurscht, da muss ich jetzt durch. Hallo, liebe Schwiegermutter. Ich mag dich so wie Katzenfutter. Dein Gulasch, ja, das ist eine Geschichte. Den Rest, den du kochst, den esse ich nicht. Du hast zwar immer viele Kilos, viele davon wirst du nie los. Manchmal denke ich mir, du hast einen Hieb. Aber was soll's? Ich lebe. Hm? Bitte? Ah, der letzte Satzteil war nicht verständlich. Aber gut, nochmal. Aber was soll's? Ich hab dich lieb. Was? Noch immer nicht. Ich hab dich lieb. So, jetzt ist es heraus. Obwohl, das war jetzt ein bisschen zu deutlich, oder? Könnte man vielleicht den letzten Satz einfach wegstreichen, bitte?